Kröners Gartenwelt in Obertulba mit direkter Anbindung zur A7 ist der Rosenspezialist der Region. Freuen Sie sich auf unsere Rosenvielfalt und die dazugehörigen Pflegeprodukte. In unserem Gärtnerhof finden Sie alles für Ihren gepflegten Garten. Winterharte Gehölze, Blumen und Pflanzen für das gesamte Jahr sowie Gemüse. Veredeln Sie Ihren Garten mit Natur- und Mauersteinen sowie Zierkies aus unserem Naturstein- und Steinhandel. Mit unserem Garten- und Landschaftsbau gestalten und pflegen wir auch Ihren Garten. Kröners Gartenwelt mit Verbundenheit zur Natur und der Liebe zum Detail.